Hallo, in diesem Video sehen wir uns das Futur mit Werden plus Infinitiv genauer an. Du wirst gehen. Sie wird nicht kommen. Wir werden uns wieder treffen. Ihr werdet es nie verstehen. Er wird es noch lernen. Ich werde nicht langweilen. Es wird kalt sein. Man wird daran erinnern. Werden Sie das machen? Wir werden es schaffen. Und noch einmal. Du wirst gehen. Sie wird nicht kommen. Wir werden uns wieder treffen. Ihr werdet es nie verstehen. Er wird es noch lernen. Ich werde nicht langweilen. Es wird kalt sein. Es wird kalt sein. man wird erinnern. Es wird kalt sein. Wir werden es schaffen. Wir werden es schaffen. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und geholfen. Wenn es so ist, gebt mir ein Like und teilt es. Bis dann. Ciao. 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 Ciao.